When tears come down, life fall and wrecking. Im Rahmen der Festivaltage Baden in Weiß konnte man die Grand Dame der österreichischen Country-Szene Tina Rauch im HB-Restaurant in kleinem Kreise erleben. Tina tritt seit vielen Jahren nur mehr konzertant mit ihrem Ehemann Manfred am Bass und Mike Lomus an der Gitarre auf. Gemeinsam ließen sie an diesem Abend Country-Classic-Songs aufleben, die mit Freude gehört wurden. And he'll have good times, good things that you don't understand. But if you love him, you forgive him. Even though he's hard to understand. And if you love him, oh, be proud of him. Cause after all, he's just a baby. Stand by your man. Give him to us to cling to. And something more to come to you. When nights are cold and lonely. Das Trio tut nur saisonal durch Österreich, denn die zweite Heimat von Tina und Manfred ist Griechenland. Mit dem Beginn ihrer Karriere 1990 erhielt Tina fünf Auszeichnungen in Österreich sowie insgesamt sieben Preise in Spanien und Deutschland. 1999 bekam die Band den Horizon Award in Texas und den American Eagle Award in Las Vegas. Zudem ist Tina internationale Ehrenbürgerin der City of New Orleans. PIANO игрבד I've been hooking up for a week along I've been working my fingers to the far It's a good night, out Honey there ain't no doctrine Gonna Dance every day Til the boys go home Wait if it's a hot, not drunk Not watching that up. Oh ain't no doubt In Baden erlebten die Countryfans der 80er und 90er Jahre ein umfangreiches Repertoire mit absolutem Hörgenuss. Mike Lomus mit seiner authentischen Johnny Cash Stimme rundete das Ganze ab und Tina Rauch ließ den Abend mit einem Song aus ihrer neuen griechischen CD ausklingen. Musik Dankeschön!